Hallo Leute, heute wollte ich mal meine Erfahrung mit euch teilen. Es geht hier um die Gamaki LK67. Das ist eine mechanische Tastatur. Ich habe mir die so im Zeitraum Dezember 21, müsste um Weihnachten rum gewesen sein, über Banggood bestellt. Der Versand ging auch recht schnell, hat nur eine Woche gedauert. Ich habe zum Zeitpunkt damals 69 Euro oder 67 Euro ohne Versandkosten bezahlt. Das waren dann 73 Euro inklusive Versandkosten. Zum jetzigen Zeitpunkt kostet die, glaube ich, 77 Euro und so 80, 81 Euro inklusive Versandkosten. Das ist eine, sagen wir mal, eher Einsteiger-mechanische Tastatur. Das war jetzt ein Rebuild-Kit, genau so, wie man es hier auf dem Bild sehen kann. Und ja, ich finde die Verpackung sogar ganz schön. Leider ist die durch den Transport ein bisschen beschädigt worden. Ich habe mir die ganze hier mit den roten Switches bestellt. Und ja, wir gucken jetzt einmal hier rein, was da dabei ist. Die Tastatur habe ich schon seitlich liegen, das heißt, die ist hier nicht mehr in dem Paket mit drin. Aber wir haben hier uns einmal so eine Mini-Anleitung. Die ist dabei. Ja, natürlich, da ist die Tastatur nochmal drin ist und hier noch so ein kleines Päckchen. Dann gucken wir mal rein, was da noch drin ist. Ja, hier ist noch einmal so beziehungsweise zwei rote Switches dabei. Die sind natürlich nicht pre-looped. Und hier das Ganze einmal das Werkzeug, um die Taste rauszumachen und um auch die Switches rauszumachen. Das ist auch dabei, das ist ganz praktisch. Ja. So, dann zeige ich euch einmal die Tastatur. So, und so, hier ist das gute Stück. Einmal von vorne. Haben wir hier von der Seite. Also man hat hier 3 Modis. Einmal Bluetooth, einmal USB. Und einmal über, ich weiß nicht, ob es NFC heißt. Ich kann es euch gar nicht mehr sagen. Also ihr habt noch so einen Dongle mit dabei. Wenn ihr keinen Bluetooth habt, wollt ihr aber trotzdem über drahtlos benutzen. So, dann so sieht die Rückseite aus. Und dann stecken wir das Ganze einmal an, beziehungsweise wir können es einfach mal hier über Bluetooth einschalten. Oder so sieht das Ganze aus. Man kann sich auch hier eine schöne Software im Internet runterladen. Mittlerweile funktioniert die auch ganz gut. Anfangs, wo ich die gekauft habe, da gab es so einen kleinen Bug in der Software. Da musste man ein bisschen rumspielen, aber das wird mittlerweile behoben. Und die funktioniert echt richtig gut mittlerweile. Man kann das Ganze auch umstellen, einfach auf USB. Und dann können wir ja mal hier das schöne USB-Kabel anschließen. Dann sieht man, das Ganze funktioniert hier immer noch einwandfrei. Und ich denke, da machen wir auch mal einen kleinen Soundtest. Also ich finde die Tastatur dafür, dass es ein Pre-Build ist, eigentlich ganz in Ordnung. Was ich sagen muss, die Key-Switches, also die Switches selbst, die sollte man vielleicht austauschen. Also die besitzt Hotswap, das heißt, man kann die Keys einfach rausnehmen, kann die durch andere Keys austauschen. Also es wäre vielleicht sinnvoll, weil ich finde, diesen Druckpunkt gerade, den finde ich nicht so, also man spürt eigentlich keinen Druckpunkt. Gut, das hätte man sich auch vorher überlegen können und vielleicht andere Switches auswählen können, aber klar, man kann die einfach hier tauschen und kann damit ein bisschen rumspielen. Und ja, so, das war jetzt mal mein kurzer Einblick in diese Gamaki LK67. In der Pre-Build-Version. Ich hoffe, euch hat hier die kleine Einschätzung von mir gefallen. Und stelle euch auch gerade noch den Banggood-Link mit in die Infobox mit rein. Wenn es euch gefallen hat, dann bitte, dann lasst doch einfach einen Kommentar da, wenn ihr irgendwelche Verbesserungsvorschläge habt. Oder lasst ein Abo da und einen Daumen nach oben, wäre natürlich auch cool. So, ciao Leute!